Boah, ist das ein Scheisswetter, hä? So etwas im Sommer. Bah, kalt, grusig, einfach schrecklich. Zum Glück haben wir hier in San Diego so ein schönes Hotelzimmer, weil bei 26 Grad möchte ich nicht raus. Gestern ist ja noch eine Wolke vor die Sonne gekommen. Ich musste ein Söckchen anziehen, über die Flipflops. Donald Trump hat aber schon recht gehabt. Weißt du noch das Video? It's supposed to be 70 degrees today. It's freezing here. We need some global warming. Genau. Diese Woche beschäftigt uns das Ergebnis von einer landesweiten Umfrage. Die Ergebnisse sind sehr unterschiedlich und vor allem sehr spannend. Die Portugiesen zum Beispiel wollen so schnell wie möglich wieder weg, weil bei ihnen das Heimweh am größten ist. Vor allem, wenn sie Schweizer Fußball schauen. Allerdings ist das Spiel dann nur 27 Sekunden alt geworden. Dann ist es wieder dunkel geworden. Gar kein Heimweh hingegen haben die Franzosen. Sie kommen in die Schweiz, weil sie mit der Gesamtsituation nicht zufrieden sind. Sorry, aber für das braucht es doch keine Studie. Dann haben wir herausgefunden, dass die Österreicher sich wenig verbunden mit der Schweiz fühlen. Sie bemängeln, dass die Keller in der Schweiz im Zivilschutz dienen. Es ist aber vor allem die Landschaft, die nicht so irre ist. Die Berge in Österreich schauen halt österreichisch aus. Und besonders ältere Österreicher fühlen sich halt immer noch mehr mit Deutschland verbunden. Keine Ahnung warum. Apropos, jeder 9. Deutsche fühlt sich aufgrund von seiner Nationalität diskriminiert. Die armen Ärzte und Professoren. Vielleicht liegt es ja nicht an der Nationalität, sondern am Charakter des Befragten. Ich meine, man könnte die Studie auch umkehren. Jeder 9. Deutsche ist unsympathisch. Das stimmt natürlich nicht. Wir Schweizer haben nichts gegen Arier. Und wahrscheinlich liegt es am missverstandenen Dialekt. Ich meine, bei Walliser, Appenzeller oder Urner weiss man nie, ob sie schimpfen oder einem ein Kompliment machen. Wenn der Breite im Wallis hat gegeben, bleibt der Brammer mit Dacho und Botschen Brief gebrungen. Dabei geben wir uns so Mühe, Einwanderer zu integrieren. Ich meine, mittlerweile gibt es überall Hamburger, Berliner, Wiener, Lyoner und sogar Pariser. Und ich muss abschließend noch dazu sagen, ich darf Witze über alle die Nationalitäten machen. Schließlich bin ich ja selber halbe Deutscher, Viertel Franzose, Achtel Portugies und Viertel Österreicher. Nicht zu vergessen noch halbe Schweizer. Was geht nicht auf? Du verstehst doch meine Sprache nicht richtig, du Schenk. Nächstes Thema. Go! Der 23-fache Olympiasieger Michael Phelps ist über 100 Meter einem computergenerierten weißen Hai unterlegen. Dabei weiss doch jeder, dass man einen weißen Hai nur schlägt, wenn man eine Sauerstoffflasche ins Maul stopft und dann anzündet. Lustig sind aber vor allem die Reaktionen darauf gesehen. Viele sind enttäuscht gesehen, dass es kein echter weißer Hai ist. Sie haben wahrscheinlich einen Horrorfilm erwartet. Aber ich muss zugeben, ich bin auch ein bisschen enttäuscht gesehen. Ich habe gedacht, dass der weiße Hai wenigstens vom Steven Spielberg animiert wird. Und ich glaube, der Phelps hat auch noch ein bisschen schneller schwimmen, wenn es ein echter Hai gewesen wäre. Oder wenn er ein bisschen substanziell nachgeholfen hat. Zum Beispiel hier. Im zweiten Quartal sind am Flughafen Zürich also 950 Kilogramm Drogen gefunden worden. Die Zürcher sind natürlich enttäuscht gewesen. Ja nein, nicht einmal eine Tonne, da Monsieur. Mir persönlich freut es aber vor allem für Drogenspürhunde. Die werden immer so herzig freudig mit dem Schwänzli, wenn sie wieder in einem Kopf von 40 Kilogramm Kart gefunden haben. Yeah. Ich meine, Drogenhunde sind ja auch eine Art Stofftier. Mich interessieren vor allem zwei Sachen. Erstens, was machen sie mit all diesen Drogen? Verbrennen geht ja nicht. Und zweitens, wie wird man eigentlich professioneller Drogenvernichter? Baschi? Verdammt nochmal, gib mir einen Joint. Ist aber schon krass. Fast eine Tonne Drogen. Und es ist noch nicht mal Street Parade. Okay, gut, Cut. Haben wir im Kasten das Ding. Ich gehe jetzt doch noch ein bisschen raus, trotz dem Scheisswetter. Die Jäckli behalte ich aber an. In der Nacht sind es nur noch 22 Grad. Das regnet jetzt auch nie. Ich finde das schade. Ich finde Regen nämlich toll. Es ist wie Bade von oben.